Fünf Bestseller schreiben. Viere hammer. Und Bücher hammer insgesamt ziemlich geschrieben. Hey, du hier, Bredel. Aber statt Fernseh schauen, kann ich gleich mal duschen gehen. Hat der Hunger schon, oder? Kusch, kusch. Hoppla, Schädel muss rausgehen. Schäm dich e bissel. Bei jedem Roboter zieht sie sich nicht aus. Da hat der Blitz geschlagen. Oh Gott. Pass auf, wer muss nicht aussehen? Die Fahrgemeinschaft kommt um 8. Und die ist doch Bürgermeisterin. Der Politik, Level 7. Das heißt, es geht e bissel was. Der Quicknick. Abteilungsleiter. Er könnte vielleicht aufstehen, ha? Bei bester Laune. Der Dreifach-Agent Alois. Stufe 9. Astronaut werden. Nein, können wir das ändern? Wir haben noch den Lebenswunsch ändern können. Lebenswunsch ändern für 10.000. Mach mal. Spezialagent, was ist da? Da sind wir näher dran. Wobei, das ist eine Traumkarriere. Ja gut, sehen wir schon. Zur Not können wir die auch noch einlegen. Ne, warte mal. Da was drin? Ach so, wird die Spende sein. Die Sieglinde Ratzenberger. Keaton. Ja, gibt dann eine Proud. Is it Trout? Für einen Watson. Alte Feinde, na gut. Die Rita Ratzenberger, die schaut ein bisschen daneben aus. Ja gut, die Damen in der Stadt lassen zu wünschen übrig. Ja Mann, alle wach. Hat sie geschlafen? Nicht, gell? Nicht wirklich. Die Zombies vor der Haustür. Schreibt sie weiter. Mei, der Quicknick. Erzählt er wieder die Story von der toten Sau. Zao. Shaka Fimalufa. Du, mein Baby, haben wir schon lange mal gemacht. Able. Ashtamar. Pass auf. Oh, das da. Pass auf, wir können doch eine Nummer schreiben, oder? Im Baumhaus. Eine noch. Reißt die Bude ab. Ja, is eben nicht gut. Durchtrainiert und Wombat gleichzeitig. Das kann grad der Lucky. Die Nancy Landgraab, nein, Mann. Die Fahrgemeinschaft. Na, Freunde, müsst ihr gedulden. Jetzt schieb ich erstmal eine Nummer im Baumhaus. Pass auf, er flucht über den Quicknick. Schachturnier gewinnen. Also. Der wollt doch Großmeister werden, oder? Im Schach. Was haben wir da? Bei der Logik, Stufe 2. Hey, Lucky, haust du da? Jetzt hat er eine Auszeichnung gekriegt. Zum Beleidigen. Na gut. Du, du Blechschädel, geh raus da. Spiel ein bisschen mit. Pass auf, das Bredel ist fort. Der Quicknick ebenfalls. Da ist noch Polizei. Immer gut. Hat er was fällig gewesen. Ja, und sie da auch, sie flucht. Die Carol. Wer ist das? Diaz. Ach so. Oh, Chummy Trinksa. Oh. Ja, Baby. Tritt da rein, bring Kinder rein. Schmeiß irgendwo hin, ich kümmer mich schon drum. Der Supermarkt Mega Bayern. Was hat der? Prozente. Bei mir gibt's Prozente. Kontrollmeister. Der Mister Reich. Sehr gerne doch. Die bringen mir ihre verhungerten Kinder vorbei. Gibt denn sowas? Ja, Lucky, ich glaub, da musst du mal ohne. Sonst kann ich schlecht ankommen. Ein Buch über Logik kaufen. Vorbei schön. Der Babysitter läuft schon. Der Fernseher tut's genauso. Die Berufserfahrung. Ich darf mir sagen, er steigt bald auf, oder? Aktuell ist er noch Amateur-Babysitter. Aber das dürfte sich jetzt dann bald ändern. Moment, Lucky. Wir brunzen. Wir haben noch nie gebrunzt haben. Wir bleiben da. Maiko stinkt, ja, warte mal. Komm gleich. Erst brunzen, dann tun wir die Windel wechseln. Einsam. Pass uff, Kuh, der Grüne. Der kann ja lernen, gell? Der trufft grad e bissel. Theater besuchen. Wart einmal. Ja, dann schicken mer halt, schicken ins Theater. Wenn er mag. So, geht ja gar nicht schön. Die machen erst um 5 uff. Geld sammeln. Und wir könnten bei dem Erf Lottoschein kaufen. Und ich muss ja immer noch drei Sims scannen. Wenn die lachen. Scheiße. Muss ich das machen? Weg damit. Mit der Sue plaudern. Ja, wo ist denn der? Oh, Bunny Ba. Ey, Lea, die blärt. Na, so mal. Hola? Ija Vola? Dagusi Zirkala? Au. Pass auf, wollen wir Windel wechseln und dann wieder Sprechen beibringen. Oh. Flippt er langsam aus. Zefix, wer blärt da? Der stinkt schon wieder. Oh, Suna. Katastrophe. Die scheißen im Minutentakt. Oh, Mati. Ishmoza. Kula wug wug. Was macht er denn jetzt? Hat er Brotzeit. Toll. Damit er wieder in den Toten scheißen kann. Kalush. Oh, Kalush. Snork, Truzy! Pass auf, der Alois. Aufgestiegen ist er noch nicht, gell? Sarabansa? Schaubija Vola. Hey, 650. Ist aber nicht viel. Für die Bürgermeisterin. Aber zum Aufsteigen müssen wir noch die Charisma-Fähigkeit ausbauen. Ja, pass auf, wir könnten ja nochmal in die Zukunft reisen. Was sagst du denn? So, wie kommt der her? Was ist der für ein Beruf? Agent? Ja, das ist der Pizzabote. Ja, renn weg, raus, mal duschen. Von meiner Ex ziehe ich mich nicht aus. Aber, Babe, wart einmal. Da herum. Haben wir einen Spiegel. Ja, das waren 734 vom Quicknick. Und jetzt aufgestiegen zum Bereichsmanager. Respekt. Aber ich glaub, lang macht das nimmer. Früher oder später beißt ins Gras. Wenn sie davor nicht totschlagen. Hey, ihr Blöd. Pass auf, Alois. Den schicken wir jetzt in die Zukunft, tät ich sagen. Pass auf, normale Zukunft. Utopische. Das hat eine positive Zukunft. Oder eine negative. Machen wir das da. Ach so, da muss ich das erfüllen erst. Scheiße. Was ist denn jetzt? So, Donnerkasperl. Was ist denn da rum? Verwende den Meteormagneten dreimal im Freien. Mach mal. Hab ich den schon, gell? Wenn's sein muss, dann gibt's halt eine grausame Zukunft. Mir auch wurscht. Mann, der Bayer kann damit leben. Der liebe Gott, schön. Wirklich der Todesstern, wo kommen. Verkeimt. Oh, Entschuldigung. Mann, hat er sich den Dünnschiss eingefangen. Pass auf, Gruppe gründen. Können wir das? Entschuldigen. Keine Ahnung für was, aber entschuldigt die einfach mal. Bubna. Nacky nack. Ziwanda, ziwanda. Buddies. Pass auf, Gruppe gründen, können wir nicht. Alles, weiter geht's. Luga, Dizuwa, Jidam, Walada, Esdibobala. Vielleicht ziehen Außerirdischen runter. Samt UFO. Ifstapali, Big Wow, Ashtawa. Sa, Sasi. Torgum. Stop. Grimlachembigo? Das Ifta. Ein Haustier. Brauchen wir ein Haustier? Nicht, oder? Ich meine, ich hab noch einen Quicknick, der gelangt mir. Oh, Bunny Bow. Also, mir hat der Kuh, der Grüne. Der telefoniert dauernd. Im Businessbot. Pass auf, der kann doch jetzt. Warte mal, kann der lernen? Kann der kochen lernen? Schon, oder? Pass auf, zweimal. Was hat er denn da? Sonnenstein. Pass auf, der kräht da hinten rum. Der verfolgt mich. Zineb. O, Wani Bao. Shaubija Vola. O, Bonupi. Ja, du, wart einmal. Lass die Zeitreisenden in Ruhe. Die Liga der besorgten Schwarzseher. Im Rathaus. Wo ma? Ja, das waren 170. O, Vina. Zigubansa. Zibija Vola. O.